Allgemein so ein bisschen Angst vor ausgeschlossen werden. So Sachen nehme ich so hart persönlich. Guten Morgen, ich schwänze in die Schule, weil wir gehen dort an einen Dreh. Der geht 2 Tage lang, wir haben keine Ahnung, was uns erwartet. Es ist irgendwie so eine Competition, also stellt euch vor wie Squid Game. Es machen 30 Influencer mit und es gibt 29 Challenges. Ich glaube, so Sport-Challenges. Sterben. 29 sterben alle. Nein, es gibt dann so Sport-Challenges und so keine Wissens-Challenges und ich bin bei beidem scheiße. Ich habe weder Allgemeinwissen noch bin ich sportlich. Die Leila ist beides, das heisst. Nein, ich habe null Allgemeinwissen. Ich bin nur sportlich. Wann ist die Schweiz gegründet worden? Ich weiß es nicht. 1291. Aber du bist so ein geiler Siech. Welches ist der grösste Kanton von der Schweiz? Graubünden. Bern? Ich weiß es Gute nicht. Frage. Ah, du weißt es auch nicht. Bro, ich weiß wirklich gar nicht. Wir sind ein bisschen nervös, aber wir rocken das. Yeah. Genau. Wir sind angekommen. Bist du nervös? Hallo? Ja, schon. Oh, das ist schlimm. Also, es haben jetzt alle so einen coolen Pulli und meine haben es aber vergessen, beziehungsweise sie haben den falschen Pulli gedruckt. Zeig mal die Pulli. So schön. Schaut mal an. Alle einfach. Ich habe jetzt by the way den Pulli bekommen, einfach ohne Namen. Ich bin jetzt eine, ich bin so der No-Name von der Gruppe, Alter. Oh Mann, das kommt gut, Nati. Mein Ziel ist einfach nicht die Erste, die rausgeht, wirklich. Nachher ist mir alles egal, nachher ist mir alles egal. 30 Creator, aber nur 29 Stühl. Ihr lauft um die Stühle um und wir spielen Musik. Hört die Musik auf und du hast keinen Stuhl. Bist du das? Oh, der ist knapp gewesen. Alter, das erste Game ist durch. Ich bin da drin. Oh mein Gott, ich bin so angespannt gewesen. Oh mein Gott, mein Adrenalin ist soberst. Sowas von. Ey, nein, wirklich. Ich glaube, ich hab mein Ziel von dem Ganzen schon erreicht. Ich bin nicht die Erste. Und jetzt kann ich einfach geniessen. Ja. Also die 20'000 Stutz will ich eh nicht holen. Da muss eigentlich scheißegal jetzt. Zweite Challenge, wir haben keine Ahnung, was passiert. Ich hoffe, wir nicht wissen. Doch, ich hoffe das eben schon eher. Echt? Bist Aber- du gescheit als Sportler? Ich bin ja gescheit, aber ich bin mehr gescheit als sportlich. Alter, Chinga, ich kann gar nichts. Oh mein Gott, das fühlt sich an wie in der Schule, bei so einer Prüfung. Wir sind alle eine Runde weiter und ich bin so hart am Zittern. Alter, ich bin alle so. Oh mein Gott, wir sind weiter! Yeah! Wir sind alle weiter! Oh mein Gott! Alter, wir sind alle weiter! Alter, ich bin so hart am Zittern gewesen. Ich hab Jetzt ist die Hand die ganze Zeit so, das ist abnormal. Ich so, Alter, das kann nicht sein. Spiel 3. Wir haben keine Ahnung, was es ist, aber es ist irgendetwas mit Wasser. Wahrscheinlich so ein Wissensspiel oder so. Oh, sexy. Oh, es ist wirklich mit Wasser. Nein, Ballon. Was? Ah, Ballon. Nein! Aber blasen kann ich gut. Oh mein Gott, ich muss am Zittern. Man muss einen Ballon platzen. Go, Agnes! Ja! Oh mein Gott, ich bin so am Zittern. Da ist noch ein bisschen Ballon am Bart. Schau da. Ein Ballon. Ah, es sind noch zwei drin. Oh was? Und ich kann das nicht. Nein! Oh mein Gott! Peter ist draussen. Ich hab gedacht, er gewinnt. Ich hab gedacht, er gewinnt. Nein, oh mein Gott! Okay, es gibt, glaube ich, ein Wissensspiel. Oh Gott, oh Gott. Ich bin nervös. Schau mal, wie viele Kameras da überall rum sind. Die Lichter. Ah! Ey, Runde 4, wir sind immer noch drin! Der vorne hat gerade so einen Satz gesagt, wir müssen sagen, wie viel A das es drin hat. Und ich zuerst mal so aufschreiben, so, oh mein Gott, keine Ahnung, weil er hat es so schnell gesagt. Und nachher habe ich den ganzen Satz aufgeschrieben und alle A's gezählt. Und das ist richtig gehabt. Oh mein Gott, vor allem, es sind schon so viele da. Ah, ich habe wirklich Angst gehabt. Puh. Oh nein, wer geht echt raus? Wer ist es? Ist die Agnes noch da? Nein! Wo ist die Agnes? Ist noch nicht da. Nein! Bist du noch drin? Bist du noch drin? Ja. Oh mein Gott, ich habe schon Die gedacht, letzte Frau, Alter. ich habe schon so gedacht, nein, Alter. Ja, Und nein. du hast sofort gesagt, Deutsch und wir müssen alles da Ja. Vlog in Vlog. Oh mein Gott, geil, das hat noch nie gegeben. Alter, crazy. Wir müssen jetzt alle mit der Binde rein. Oh mein Gott, okay. Alter, wir haben jetzt gerade alle so eine Augenbinde bekommen. Und jetzt haben wir müssen einen Buzzer suchen im Raum. Es hat so 4 Buzzer gehabt. Und der, der als letztes so einen Buzzer findet, der war draussen gewesen. Und der Wisdom Plans ist draussen. Aber Alle Girls sind noch im Spiel. Alter, ich sehe nur Lego. Ich habe noch nie Lego zusammengestellt. Ich habe so Angst. Aber der Can wäre jetzt verdammt rasiert in dem. Ich habe es geschafft. Ich bin, glaube ich, das viertletzte oder so gewesen. Also ich habe noch nie so ein Lego-Teil zusammengebaut. So, jetzt wird gegessen. Alter, ich fühle mich wie so im Klassenlager, weißt du, so alle so am Tisch mit so einem gleichen Outfit. Mittagspause ist vorbei. Wir sind gerade wieder am Tisch. Wir haben so ein Handy bekommen. Ich nehme an, wir müssen jetzt so, weißt du, so etwas schreiben. Und ich habe doch mal das 3 Tage ohne Handy gemacht und habe so ein altes Handy gehabt. Und ich hoffe, dass es etwas mit dem ist. Ich glaube, ich bin nicht schlecht in dem. Aber ich habe wieder gefühlt alles verlernt. Ah! Oh mein Gott, ich habe es geschafft. Ich bin einer der letzten 5 oder so. Hast du es auch gar nicht geschafft? Alter, das war so stressig. Wir haben so eine, es ist vorne dran so etwas gestanden, wir mussten abtippen. Und ich habe es am Anfang 500 Mal falsch gemacht. Ich dachte, nein, das kann doch jetzt nicht sein, Alter. Hast du es geschafft? Ja. Oh, okay. Oh mein Gott. Es ist das neue Spiel. Man muss etwas in die Mitte rühren. Und Leila hat den Frisbee einfach straight up ganz hinten in den Vorrang. Ich hoffe einfach, dass sie es schafft. Ja, es wird knapp. Aber es ist, ja. Aber wir sind alle scheiße in unserer Runde. Komm schon, Leila. Komm schon, Leila. Weil ich hoffe gerade so für die Leila. Ja. So leid. Leila, du schaffst das. Leute, jetzt den Druck erhöhen, wenn wir im Platz sind. Ist gut. Oh nein. Nein, sie sind draussen. Ja, alle Leute. Nein! Nein, bist du wirklich draussen? Nein, Leila! Du darfst brüllen, es ist okay! Oh Mann! Oh Scheiße, nein! Ich kann es erst mal mit Joker angewendet, Bro. Wir müssen da mit so einem Eiswürfel. Wir müssen zuerst 3 Minuten den erwärmen und nachher probieren, den mit so einem Ding kaputt zu machen. Und drin hat so eine Trillerpfeife und das Ziel ist mit dieser Pfeife. Und ich so, Bro, nee. Und dann kommen so alle mit ihrem oben ohne Ding, wo probieren mit dem Körper aufzuwärmen. Ich so, nee, Digga, mach ich nicht. Ey, zum Glück haben wir den Joker. Ja, wirklich. Alter, okay, ich sag nichts mehr, Alter. Ich habe vorher extra geskippt, damit ich nicht nass werde. Ich habe meinen ganzen Kopf in einem Kessel gehabt und musste einen scheiß Äpfel rausnehmen. Meine Schminke ist gone. Und ich bin wieder so hart am Zittern. Alle einfach nass. Wirklich so. Ich bin am Anfang so mega schüchtern. Und ich war so, bäm! Ich auch so, Alter! Ich habe nicht gewusst, dass wir so weit rein müssen. Habt ihr auch müssen so ganz rein, wie am Boden drücken? Ja, genau. Ich habe es so rausgebissen. Ah! Wieso bist du denn nass? Ich habe meine Haare gerechnet mit dem Tüchlein. Aha. Ja, komplett nass. Nächste Challenge. Weitergekommen. Wir haben so einen scheiß Böllen müssen nehmen von oben. Und es ist so eine Markierung drauf gewesen. Für einen hat es einfach keine Markierung gehabt. Aber wir haben es geschafft. Yeah, Girl Power, man. Yeah. Okay, Alter, es ist passiert. Ich bin rausgefallen. Ah! Es ist halt so, wir haben Basketball gespielt, wir hatten so ein Netz gehabt und wir mussten unseren Ball anschreiben. Also wir werfen alle so und nachher irgendwie, mein Ball ist irgendwo, ich habe nicht getroffen. Und ich bin am Suchen und am Suchen und es ist einfach nichts. Und am Schluss ist das Spiel fertig und ich bin halt noch so alleine gewesen. Ich habe mir also gedacht, wo zum Fick ist mein Bölle? Was ist passiert? Mein Bölle ist weg! Wo war er gewesen? Hey, der hat eben hinterher geschossen. Ich habe da runter geschossen. Ja, ist ja gut. Okay. Es nervt mich halt vor allem, weil ich halt nicht mal die Chance hatte, zum Treffen. Weil ich bin echt nicht so mega schlecht im Basketball. Aber das, also ich halt müssen mit meinem Böllen schiessen und wenn ich dann empfinde, dann kann ich auch nicht schiessen. Ich bin, glaube ich, 17 oder 18 oder irgendwie so etwas geworden. Von dem her strong. Ich musste jetzt noch schnell alles rausheulen beim Can, weil ich gemerkt habe, also wie, ich finde eigentlich den Auswurf jetzt immer so ultra schlimm, aber durch das, dass ich das jetzt immer mir vorstelle, seit am Morgen am 8 Uhr bist du so hure angespannt, also wirklich, ich bin extrem angespannt gewesen und bei jedem Spiel ist wieder so ein neuer Adrenalinkick, also so richtig Adrenalinkick, wo du halt so immer so, oh mein Gott, ich darf jetzt nicht rausgehen und bla, also es ist wirklich, also ich bin schon lange so hart auf Adrenalin gewesen. Plus es ist halt irgendwie auch so ein bisschen, to be honest, ich habe vorher schon, also ich glaube, die, die mich so ein bisschen besser kennen, die wissen, dass ich allgemein so ein bisschen Angst habe von ausgeschlossen werden, einfach so aus Vergangenheitserfahrungen. Und das ist halt dann wirklich so, also das ist wirklich so meine grösste Angst. Und da kommst du halt so an und es haben halt alle so einen beschrifteten Pulli und keine Ahnung, und du kommst dann halt so einen Pulli über, wo halt dein Name nicht drauf steht und kommst dann in einen Raum, wo alle so ein schönes gedrucktes Schild haben und dieses Schild, du siehst, es ist halt so umgekehrt und der Name steht so mit Edding drauf, weil ich weiss nicht, keine Ahnung, so, mit mir hat das halt schon viel mit der Psyche gemacht. Dann fange ich an, hure an overthinken so und lasse mich so verunsichern und darum, keine Ahnung, bin ich irgendwie so recht stolz, dass ich überhaupt so weit gekommen bin, weil ich schon so das Gefühl hatte, hey, es wird so die erste Runde, wo ich rausgehen würde. Aber es Es ist jetzt gerade irgendwie auch so ein bisschen nice, jetzt ist so der ganze Druck gefallen, weil früher oder später werden eh alle rausgehen, außer jemand. Und darum ist es wie nicht so schlimm und für das bin ich eigentlich relativ weit gekommen. Ich habe wirklich gedacht, ich will so erste, zweite, dritte Runde rausgehen. Von dem her ist es wirklich okay. Also ich bin echt proud eigentlich auf mich selber. Also die nächste Challenge, ich bin gottlos froh, wenn ich das nicht mache. Ich will alle so einen Anzug anlegen. Ich habe einen Pool gesehen. Ein Pool? Ich habe das Gefühl, es wird nass. Oh mein Gott, ich bin jetzt einfach froh, muss ich das nicht Nati, du kannst machen. jetzt gerade richtig froh sein, dass du hier kannst sitzen. Ja, ich bin Mit deinem fucking Hoodie. Oh, Alter, das ist Das so nicht schön. musst machen. Achtung! Fertig! So, was denkst du, wer geht raus? Oh, ich weiß es nicht, das ist spannend, sehr spannend. Ey, Mad Scheiß! Das ist sehr, sehr spannend. Ja, Mit alle einfach eins haben? Auch im See, ja, und zwei Finger Käse. Ach du Scheiße! Nein, der Adi hat noch keins! Der Adi und Loris, Adi und Loris! Nein! Oh mein Gott! Ist der Adi und der Loris? Adi und Loris. No! No! Nein, der Adi hat vorher gesagt, wer voll anschießt jetzt. Loris, no, einfach, echt. Und das, ich hab's schlecht gehört und das über die Runde bringen. Nein! Adi und Loris. Nein. Wir sind jetzt im Gar und gehen heim. Das fühlt sich an wie so Klassenfahrt. Ja. Ich bin finally im Hotel, Alter. Ich könnt euch nicht vorstellen, wie schön das ist. Ja, wir haben jetzt heute 10 Stunden gedreht, morgen nochmal 10 Stunden. Ich muss sagen, ich bin echt mega, mega kaputt. Du hast heute tausende von Eindrücken gehabt. Du bist die ganze Zeit mit so vielen Menschen am Socializen gewesen. Du hast nie mal einen Moment kurz für dich gehabt. Die ganze Zeit Kameras überall. Und dann auch noch die Challenges, dass du immer ein Game hast, wo du kannst rausfliegen. Also wirklich, ich bin mental tot. Ich sage so, ich bin wirklich kaputt. Also auch körperlich eigentlich. Ich bin schon um 4:30 heute aufgestanden. Ja, jetzt muss ich schlafen gehen, weil ich muss in 7 Stunden schon wieder aufstehen. Lieben wir. Alter, es ist gerade 7 Uhr am Morgen. Sie haben gerade im Chat jetzt geschrieben, dass die neue Challenge sei, für die, die noch mitmachen wollen. Quasi, wer am schnellsten beim Feldschlüssel ist mit der SBB, der, der am wenigsten schnell ist, der geht raus. Und das Ding ist, wenn du jemanden mitnimmst, der nicht mehr im Game ist, dann wird er 8 Minuten abgezogen. Warte, immer Leute mir gerade an. Hallo? Hi, wir müssen so schnell wie möglich zum Feldschlössli kommen im ÖV. Müssen wir jetzt so alle so richtig ugly, ungeschminkt dort hergehen? Ja. Digga, wenn wir doch alle fertig machen, Alter. Ich muss jetzt in 3 Minuten da unten sein. Ich kann nicht mehr Zähne putzen, ich kann nicht mehr schminken. Ich kann jetzt ganz knapp mich ready machen. Ich muss eigentlich meinen Koffer jetzt noch packen, Digga. Oh mein Gott. Du siehst normal aus. Du siehst normal aus. Bin ich normal? Ich bin Ja. 4 Minuten aufgewacht. Alter! Wenn du mich angerufen hast, gell? Immer hat mir so angerufen. Ja. Und ich so, was? Und nachher bin ich so hure gestresst. Ich so, ja, sie haben jetzt schon müssen auf den Zug und so. Und ich verstehe es halt auch. Und ich so, Alter. Dann dachte ich, Leute ihr an. Supporten dich, oder? Let's go, danke vielmals. Ich weiss, ich habe es noch nicht mal durchgelesen, was es geht, aber ja. Okay, da vorne ist Feldschlössli. Wir sind die Dinge so 5 Minuten am halben Rennen mit dem Rucksack. Let's go. Voll anstrengend, Leute. Alter, wir haben es geschafft. Okay, komm jetzt Vollsprint. Komm Agnes, Vollsprint. Let's go, komm Agnes. Let's go. Ah. Ah. Aus dem Wasser. So, jetzt können wir so alle am Ready machen da. Wir nehmen einen Spiegel. Wir haben am heutigen Tag immer wieder ein bisschen Games, die wir euch implementieren, wo wir dürfen mitspielen. Wir könnten irgendwie eine gute Fee sein oder so. Ich habe es noch nicht gecheckt. Haben Sie eine Pizza bestellt? Ja. Ja? Dann sind Sie eine Runde weiter. Es ist einfach entweder Agnes oder Emma. Ja, crazy. Ah, nein, Alter, das ist so. Es ist eh egal, was kommt, es ist beides scheiße. Oh, das ist jetzt okay. die Person, die weiterkommt. Agnes. Emma ist draussen. Was ist es? Lautsprecher? So, wir bekommen jetzt einen Schwanz. Dann können wir uns aus dem Schwanz reissen und dann kommen wir weiter. Zeig mal deinen Schwanz. Juhu! Kannst du mal aus dem Schwanz ziehen? Wem? Aus dem Schwanz ziehen. Das ist geil. Ich liebe wirklich wie so 12 so Pubertätsjokes am Machen, Alter. Wir sind jetzt bei der Top 8, wir sind gerade da aussen. Jetzt müssen wir da mit so einem Harass, oder wie sagt man denen? Muss man so einen Turm bauen innerhalb von, glaub, 2 Minuten oder so. Jetzt ist gerade Philippa dran und es macht mich so hibbelig, Alter. Ich glaube, das wäre auch so eine Challenge, wo ich einfach skippen wegen Höhenangst. Oh mein Gott! Wie so eine Spinne! Ey, sind wir gerade so das Montagsmal machen, es sind noch 3 drin. Ich hoffe, dass der Maelo weiterkommt. Wir sind gerade alle da am Schauen, weil es da hinten so einen Bildschirm hat. Komm schon, komm schon, komm schon! Maelo Stoß. Das ist die klassische Folge der Maelo. Nein, ich hab gehofft, dass er gewinnt. Nein! Wir werden jetzt schnell übergefahren. Wie viel sind es jetzt? Top 6? Ja. Die Philippa ist noch drin. Bist du nervös? Ja! Oh. Schon seit gestern Morgen um 8 Uhr. Ja. Aber wir sind proud of dich. Danke. Das wird geil. Der Girls Support tut wirklich gut. Ich glaube, sonst hätte es nicht so weit geschafft. Es ist so arschkalt, weil es regnet. Jetzt haben wir da so einen Dings. Dann uns beide aufwärmen. Jetzt ist der Magier, der Uri Geller von der Schweiz da. Jetzt fangen sie so an fliegen, weißt du, mit dem Teppich. Oh, ich bin rausgefallen. Ui, ich sehe es im Fisch. Noch 4 Leute sind drin. Jontan, Ardiana, Philippa und Simo. Sie müssen sich da oben nachher heben und wer am längsten hebt. Oh mein Gott. 3, 2, 1, go! Philippa, du schaffst das! Du schaffst das! Du schaffst das! Oh mein Gott! Ja! Ja! Top 3. 1 Stunde aufgebaut, Leute. Wir sind alle sehr nervös. Also es ist ja ganz die Mario Kart Bahn. Ich sehe es erst jetzt. Jontan fängt an. 3, 2, 1, go! Mann, sie ist draussen. Wir wollten, dass eine Frau gewinnt und Philippa wäre einfach so gut gewesen. Ach, Scheiße. Es gibt gerade als Pause schnell ein Armdrücken von der Simona und dem Adi. Es bleibt spannend. Was sind deine Gefühle vorhin? Ich habe wirklich Angst, ich bin wirklich nervös. Trainierst du eigentlich? Nein. 3, 2, 1, go! Finale! Okay, let's go! Und das letzte Game entscheidet jetzt, wer die 20.000 heimnimmt. Es funktioniert folgendermaßen. Ihr habt da 300 Päckchen hinter euch. Wir stellen euch je einen nervös. In einem von diesen Päckchen ist der Schlüssel zum Tresor. Oh. Ich bin nervös. Ich auch, ich bin verdammt nervös. 3, 2, 1! Go, go, go! Komm schon, komm schon, komm schon, komm schon! Los, Simon, los, los, los! Das ist langsam, Jungs, das ist viel zu langsam! Viel zu langsam! Oh mein Gott, das ist so stressig! Komm schon! Go, Johnny, go, Johnny! Ja! Nein! So emotional. Das war das Thumbnail, merci vielmals. Ja, moin. Ja, moin, Leute. Wir denken, wir machen ein bisschen Content für dich, Nati. Tschüss. Wieso bist du im Film ja Gossip erzählen? Was willst du erzählen? Ja, das darfst du nicht reinschneiden.